Ich schreib mir nur kein Gates, Doghouse oder so ne Scheiß rein. Ich hab echt keinen Bock drauf, wir haben wieder einen Superbonus. Wir haben wieder einen fucking Superbonus, man. Es ist unglaublich, wie der rollt. Es ist wirklich völlig krank, wie die Slot funktioniert. Gibt's Giga Jar? Giga Jar kann ich tryen, ja. Giga Jar haben wir. Jamin' Jars. Ja, würde ich lieber Giga Jar machen. Madame Destiny. Da kommt sogar First Time Chatter, baby. Bigger Best Bonanza. Das ist doch Udo sein zweiter Count, kannst du keinen erzählen. Gim' Jars, Fruit Party, Dog Unit. Dog Unit, trash, man. Das Curse Teeth mit mehr Laufen. Trigger Don, ist so wichtig. Oh, wieder 10x, nice, man, okay. Jetzt mach einfach... Oh, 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 Digga, please. Oh mein Gott, 900x, bitte safe. Oh mein Gott, Bruder, was macht der denn da, man? Jesus Christ, dieser Slot ist so gottlos behindert gut. Das ist 4,5, Digga, let's go. Baby. Oh, Junge. Ist die Slot gut, man. Das kannst du keiner zählen auf 1,60 hier rein, man. Oh, baby. Hello, YouTube. Let's go, Chet. Klär bei den Boys und Girls, blood and love. Oh, Mann, oh, Mann, Digga. Was eine Slot, ne? Das ist völlig krank. Das ist es, jetzt schi, das ist ich gefunden, hops. Du kämpst auf Bayern, dann flieht da, da mag scheit durch. Wox, dich, Musen, mir, Wurst, Wurst, Gämbel, 15, Bratan, love, Gämbel, 15, Bratan, love, Gämbel, 15, Bratan, love, Gämbel, 15, Bratan, love, Gämbel, 15, Bratan, love. Hat das irgendwer verstanden? Digga, wer, welcher normale Mensch auf dieser Welt versteht eigentlich, was Bayer sagen, Digga? Jesus Christ. Jetzt mal ein 540er mit Sticky Wilds machen nochmal. Oh, 4 Skater, let's go. Kommt wie gerufen, machen wir sogar einen Sound dann dafür. 12 Freispiele auf Sticky Wilds. Das könnte sweet werden, Digga, wenn er ein bisschen gut zahlt. Come on. Du fährst mit Autopolen? Ja. Tue ich. Ich spare dir den Witz. Oh shit, gutes Setup. Komm jetzt auf die 4, Baby, komm auf die 4. Los, schade. Komm, mach eine schnelle Hütte auf die 4. Ach, du scheiße, Mann. Okay, der könnte gut werden, Jet. Er muss hier einfach full durchconnecten oder nochmal einen Wilds auf die 4 droppen, komm. Wir haben 6 Pins, da geht noch alles. 2 Stock aus, please. Ah, mach doch einen Blauen auf die 4, Mann. Wir haben so lange keine guten Freispiele in der Scheiß-Lot gehabt, ne? Ja, Baby, let's go. Der ist gut. Der ist gut, Mann. Come on. 1,5 rein. Let's fucking go. Doghouse Megaways, Baby. All right. Wir haben noch 3 Spins, da geht noch einiges. Jetzt einmal blauen Hund vorne rein, Digga, und das könnte gestört werden noch. Come on, wir sind noch nicht fertig hier. 200 nochmal drauf. Oh, Dackel full, Dackel full. 400 Ways leider nur. Schade. 1.255 rein, let's go. Halsbänder full. Aces gehen aber full, let's go. Fuck ja, Mann. Das sind nochmal 2-2, Digga. Über 500-X-Bonus hier rein, Mann. In Doghouse Megaways. Stark, Mann. Let's fucking go, Baby. Flex it, Baby. Klappe den Boys und Girls. Starker Bonus, Mann. Holy shit. Schreibt mir nur kein Gates, Doghouse oder so einen Scheiß rein. Ich hab echt keinen Bock drauf. Wir haben wieder einen super Bonus. Ich hab echt keinen Bock drauf.